Hallo, ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Soma auf Pelzig. Jo, jetzt sind wir hier in Theta drin. Und, ja, wir sollen das Dunbad finden. Ich hab's nur mal im Ladebildschirm gesehen. Naja, Aufnahmetag und so. Und am Anfang steht immer, was man gerade so erlebt hat und was die aktuellen Missionen sind. Ich kann euch das ja beim nächsten Mal auch gern in einem, mal gern zeigen in einem Video. Wenn wir mal vom Hauptbildschirm oder so starten. Das wäre eigentlich auch ganz cool, finde ich. Und ja, da wird immer so revidiert, was man gerade so machen hat, was man gerade so machen muss, was die aktuelle Mission ist. Das ist ganz cool. Und da stand jetzt, dass Simon und Catherine in Theta gelandet sind und noch im Dunbad suchen, mit dessen Hilfe wir dann in größte Tiefe vordringen können. Und nur dieses Dunbad-Fahrzeug hält den Druck von der Tiefe aus. Damit man dort die Arche finden. Um die Tool schwenken. Ui, ui, ui. Ey, hör auf. Zugriff verweigert, okay. Na gut. Dann müssen wir anscheinend noch was Omnitool irgendwas besorgen. Ich hoffe, jetzt wird die Seele. Ah, okay, das kennen wir noch vom Anfang. Die Scheibe können wir einschmeißen. Da kommen wir anscheinend nicht durch. Das heißt, wir müssen jetzt erstmal hier durch. Und Achtung. Okay, Achtung. Okay, so geht's auch. Zack. Dann wursteln wir mal durch. Wir können uns so jetzt mit rausschneiden. Mir hingehört, dass wir eigentlich ein Roboter sind. Geht hier was auf? Ne, da können wir auch nichts schalten. Hier ist ach nichts zu finden. Okay. Man weiß es ja alles nicht, ob man nicht noch irgendwas finden kann. Emergency Support war da noch, aber das konnte man nicht öffnen. Und da ist nichts drin. Da ist auch nichts drin. Nur ein Bob der Baumeisterhelm. Ich finde es immer noch sauranzig, dass man auf dem Ende Spind in Delta die Ach-Äpfel draufgelegt haben. Und das Geräusch, wo man mit der Ach-Äpfel so geschlenkert hat, das hat echt geklungen, als der Teufel applaudiere. Alter. Ah, okay, da haben wir jetzt hier nochmal eine Karte. Westafrika, Western Sahara. Da ist Spanien. Und hier im Atlantik zwischen... Ja, also westlich von Spanien, könnte man sagen, westlich von der Brücke hier zwischen Spanien und Afrika und Marokko liegt Pathos 2, die Station, auf der wir hier sind, wo dann auch Delta, Y, Theta und so weiter liegen. Nordatlantischer Ozean, der Maßstab ist 1:10 Millionen. Okay, cool. Cool. Ich wusste zwar vorher schon, dass Pathos 2 im Atlantik liegt, das haben wir ja schon mal auf Delta, glaube ich, gesehen. Ne, Quatsch, nicht auf Delta, auf Lambda haben wir das gesehen, genau. Ein schöner Ball. Was ist das für einer? Ah, ein Quetschball. Stressball, squeeze me. Okay, wack. Okay, der ist jetzt leider da drauf gelandet. Legen wir vielleicht mal auf den uralt PC drauf. So, dafür, dass man 2103 haben, sieht das Ding ziemlich prähistorisch aus, muss ich sagen. Ah ja, Omnitool. Machine Hunger Control. Ja, das ist natürlich praktisch. Also, reite mit. Hi, Catherine. We're here. Okay, great. Time to hijack ourselves a submarine. There will be nothing stopping us when we have the Dunbad. Genau. You guys sure have a lot of machines and vehicles down here. What makes this one so special? It's the only transport that can go into the abyss without cracking like a can of soup. Ja, If this is one of a verständlich. kind, then how did they get the Ark down the abyss in the first place? That's a good question. I suppose they did it the hard way and just walked. Didn't Okay. realize that was an option. Also Lava kann man What's it auch. like inside the Ark? Is it like a Oder movie braucht man or wahrscheinlich einen virtual reality? Druckanzug. No, of course not. It's, like real life, but slightly better. Wie die Pleasant Matrix. temperature, clean air, good weather. So people in the Ark just walk around pretending it's the real world? You don't have to pretend, it's perfectly immersive. And it can just sustain itself? Yes. Attached to a probe fueled by solar panels, it could survive for thousands of years. That's amazing. Just Krass. thinking about the Earth being what it is and us setting out to save the final remains of humanity, it's Heroic.
At least it feels worth doing. Here we go. The Dunbat. Ah, wo ist es dann? Damn Ah, it. doch, aber I knew hängt's it was wohl. too good to be true. Okay, What's wrong? Dunbat-Kabine. It's quarantined. Oh Hold on. oh. Oh oh. We Steht need a unter... security cipher. How bad is it? It's we don't write these things down type of bad. Na Maybe someone's klasse. still around who can tell us what it is. Sure, let's go with that. Ich I'll just unlock the other bezweifle, doors for you so you can explore the station. dass die Angestellte hier noch freundlich sind. Okay, Dunbat, das scheint das Ding hier zu sein, oder? Rot? Naja. Rot sieht zumindest hier aus, Dunbat-Kabine. Drahtzoomer oder so kann ich jetzt leider nicht. Ah ne, das scheint einfach nur von Orbit zu sein. Und könnte aber das Ding hier sein, ne? Glaube ich zumindest. We need to find someone who knows the cipher. Okay. It's the only way to fire up the Dunbat. Okay. Ja, das Ding steht unter Quarantäne. Wahrscheinlich nicht umsonst. Ich könnte mir zumindest nicht vorstellen, dass es irgendwas Freundliches ist. Und, okay, ich sehe da hinten schon. Sie hat die Dere jetzt geöffnet für uns. Das heißt, sie bleibt jetzt wohl hier an dem Ding dran und wir müssen uns um den Code kümmern. Okay, Licht können wir einschalten hier, das ist cool. Das werde ich auch nochmal berücksichtigen, dass es hier Licht und Öffne gibt. Okay, okay. Was ich mich aber nach wie vor frage, das ist relativ wichtig, die Frage. Wir sehen ja an ihrem Cortex-Chip diese Dinger, ne, die schwarze Fäde mit einer Elektro-Dinger dran. Jetzt frage ich mich persönlich, weil wir das sonst nur vom WoW kennen, ob Catherines Chip nicht eventuell auch vom WoW infiziert ist. Das ist zumindest jetzt so eine Hypothese, die ich wieder habe. Ne, dass sie eigentlich nur vorgibt, sie will, dass sie das Arche-Projekt haben will, aber eigentlich mit WoW infiziert ist. Und dass WoW sozusagen durch sie handelt. Das könnte auch so eine fiese Hypothese meinerseits sein. Oh, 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 oh. Sie macht nur das Licht ab, trotzdem ist es gruselig genug. Okay. Sieht böse aus, machen wir gleich wieder zu. Entschuldigung, aber solche Gänge finde ich gruselig. Oh, das sieht sehr viel besser aus hier. Oh, gut, alle. Ah, noch nicht mal mit Licht. Wir haben erst rund 8 Minuten. Ja, genau, da gehe ich bestimmt nicht rein. Da können wir mich mal am Ofen besuchen. Garantiert nicht. Tschüss. Dann gehen wir lieber durch den gruseligen Gang als in den Keller. Keller sind immer beschissen. Gott, ich weiß nicht. Die Sache ist halt die. Auf Delta haben wir es eigentlich sehr gemütlich What gehabt. happened to all the people? This place looks deserted. Und ich glaube, dass jederzeit was kommen könnte wieder. Es sieht zu sicher aus hier. Theta is clearly the best option for survival. Es sieht einfach zu sehr... Okay, nur Licht. Es sieht irgendwie zu sehr aus, als wäre man sicher. Und das ist bestimmt so falsche Sicherheit, die das Spiel hier vorgaukelt. Und scheiß die Wand da. Ich glaube, uns erwartet hier auf jeden Fall irgendwas. Ah, ne. In die Rosette greifen wir nicht mehr. Ich habe jetzt für mich entschlossen, dass das wahrscheinlich Where the hell did they all go? Bauinfektion Data is out of the darstellt. picture. Where would you go? Probably Und das Lando lassen wir or jetzt. Omicron? Well, we've seen Lambda already. So maybe Omicron. Ich glaube kaum, dass es in Omikron besser aussehen wird. Ich habe immer noch die Botschaft von der Kommunikationszentrale aus Y im Kopf, wo der Ende gesagt hat, töte dich! Also ich glaube, in Omikron sieht es nicht gut aus. Stimmt nicht so gut wie überall hier. Ich habe jetzt auch noch geguckt, der Captain Krumpelarsch, beziehungsweise der Gesichtrian oder wie ich ihn genannt habe, die heißen offiziell Flasher. Das sind tote Körper, die wow, aber auf ihre Köpfe drauf haben und das bringt sie wieder zurück ins Leben. Maybe they all helped out with the Ark. Also auch nur am Leben erhaltene Menschen. It seems excessive, but not out of the question. Okay, du geht's hoch. Du geht's irgendwo rein und du geht's geradeaus woanders hier. Gucken wir mal dort her. Das ist abgeschlossen, okay. Ah, nicht abgeschlossen. Das kann ich abmachen.
Aber das pneumatische Siegel nehme ich noch nicht ab. Wer weiß, was dahinter steckt. Ist der Teufel, was da dahinter steckt. Gehen wir erstmal da rein. Das ist schnell erkundet, wie es aussieht. Ja, die Geräusche machen wir hier auch nicht gerade sehr viel Mut. Ich glaube definitiv, unser Schonfrist ist jetzt erstmal vorbei. Ja, hier auf Theta geht wahrscheinlich jetzt wieder die Luzi ab. Da ist nur jede Menge Elektroschrott drin. Nichts Brauchbares. Eventuell könnte man später gebrauchen. Da kann ich auch keine Erinnerung oder so sammeln. Okay, da gehe ich noch nicht hoch. Dann gehen wir erstmal hier geradeaus durch. Und... Okay, das sieht man noch so im Pauseraum oder ähnlichem aus. Nein, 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 nein. Oh, lecco mio. Oh Gott, jetzt schnauft er wie eine Kuh. Ah, na, was machst denn du für Geräusche? Das ist doch meine Aufgabe, so zu klingen. Okay, das ist Anne gerade sehr nett. Der Aufzug ist aufgequetscht worden von irgendwas. Scheiße. Das sind Trepper. Ist der Teufel wo hier? Wie ist der Teufel wo hier? Überall wow infiziert. Oh, nett hier. Nett. Wunderschön. Könnten ein bisschen trainieren mit dem Teil. Wink, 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 wink. Oh, Scheiße. Was haben wir dann da noch? Okay. Stückel von der Berliner Mauer, wie es aussieht. Kennt Text. Und Menschen, die Fahrrad fahren. Okay. Warum machen wir jetzt... Hier ist wieder mal fetter Error. Glücklicherweise. Hier ist schon abgeschlossen. Super. Da geht's zu der Herre und da zu der Dame. Gehen wir da zuerst mal auf die Herrenkabine. Hallo. Ich mach mal lieber zu. Man weiß es ja nie. Okay. Da war wohl die Zahnputzstation. Das ist ein Spiegel. Ah, können wir uns im Spiegel angucken? Wow. Wow. Wie geil ist denn das bitte? Alter, und wenn ich die Lampe ausmache? Ja, tatsächlich, die Lampe ist auf unserer Stirn und der hat ein Glasgesicht und da dahinter sitzt der Prozessor, wie es aussieht, und sein Lautsprecher geht auch durch die Glasfront und die Aare sind rote Lichter im Gesicht. Ja, wie geil ist das? Wie geil ist dann das? Gerade nochmal der Unterschied. Ja, da ist die Lampe. Ah ne, die Lampe ist auch in seinem Gehäuse drin und die wird wahrscheinlich durch das Glas rausreflektiert. Ah, na, wie geil. Also im Vergleich zu anderer Maschine, die wir bisher so getroffen haben, sehen wir ziemlich einzigartig aus. Und das ist ein cooles Modell, in dem wir hier drin stecken. Nur gerade der Körper nochmal angucken. Das Gesicht ist ja schon sehr, sehr cool. Aber ich glaube, am Körper wuchert bei dem auch schon so Wow-Zeug rum, oder? Kann das sein, ja? Ja, an der Arm. Und an der Bär. Kann das sein, dass das so aussieht, weil wir die ganze Zeit in die Rosette krapschen? Und dass uns das Stück für Stück ins Wow zerrt? Scheiße, ich sollte das wirklich sein lassen, wenn das so ist. Also Leute, falls ihr so mal schon mal gespielt habt und ihr habt bis zu dem Zeitpunkt noch nicht in die Wow-Rosette gegriffen, gebt mir mal bitte Bescheid, ob ihr dann nicht so Wow-Geschwüre am Körper seht. Das würde mich sehr interessieren. Okay, normalerweise mache ich das ja immer bei Let's Plays, aber da wir jetzt einen Roboterkörper haben, glaube ich nicht, dass wir nochmal Schisserle machen müssen. Ich denke, das ist jetzt überflüssig, aber wir lassen jetzt halt überall mal die Klodeckel auf. Machen wir uns mal einen Spaßklot raus. Okay, gut. Ja, das war jetzt der Hammer. Das war der Hammer. Jetzt haben wir uns mal endlich gesehen. Das war der absolute Brüller. Jetzt haben wir endlich mal unseren... Herrn Uff. Scheiße. Jetzt haben wir endlich mal unseren Roboterkörper gesehen. Das ist der absolute Hammer. Können wir da auch nochmal? Ja, geil. Also wenn ihr seht, an der Hand ist... An der Hand sind diese Wow-Dinger, diese Elektro-Dinger, diese Lichtpickel. So wie das auch auf Catherines Cortex-Chip. Okay, Zauberstab mit japanische Kanji drauf.
Ist das ein Deo? Sieht so aus, ja. Japanisches Super-Deo, das ist viel kleiner und effektiver. Okay. Die Frau haben hier nichts Schönes für uns. In der Lost. Du sitzt nicht der Teufel auf dem Scheißhaus, hoffe ich. Hallo? Es ist aber nicht gerade sehr schön, wenn so ein Scheißhaus hochdampft. Das gefällt mir auch nicht so gut. Okay. Alter! Alter, es wäre echt geil, wenn man das mal in den Griff kriege, det. Na toll, jetzt geht das Licht endgültig nicht mehr. Super Sach, ich freue mich wie Sau. Oh, Scheiße. Wenigstens haben wir noch unser Funzellicht. Okay, da geht's auch nicht mehr weiter. Noch runter kommen wir auch nirgends. Okay. Hört ihr das Geräusch? Ah, na. Abpfui Teufel, Kotz erleid. Okay. Ich glaube auf jeden Fall, unser Schonfrist ist vorbei. Guy Conrad. Von dem habe ich einmal irgendwie was gehört, glaube ich. Nadine Masters, in der erst Kummer erst gar nicht drei. Maggie Komorabi. Brandon One. Catherine Chun. Die tragen mal mit uns im Omnitool. Und ich finde es auch geil, David Goya. Ich finde es auch geil, dass die jetzt über die Lautsprecher-Ansage mit uns kommunizieren kann. Das ist cool, wenn man wenigstens so eine Begleiterin hat, dauerhaft. John Strohmeyer, von dem haben wir auch schon gehört. Mark Serang, den kennen wir auch irgendwie. Robin Bass, das ist die Gutfrau, die vor Täter ist. Und der ich die Wahrheit nicht sagen konnte in der letzten Episode. Und Martin Fischer. Okay. Und Peter Strasky. Oh, oh. Es fusselt. Es fusselt. Scheiße. Ich glaube, dann gehe ich jetzt erstmal zur Dennerei, die ich kenne. Catherine Chun ist definitiv ungefährlich. Okay. Ah, Licht. Hey, that's Marla. Und wir machen mal zu. A souvenir? No, it's just memories. Okay. Ja, geil. Jetzt haben wir die noch dabei als künstliche Intelligenz. Die kann uns bestimmt auch was zu diverse Sachen hier sagen. Okay, dann Schuhe. Legen wir mal weg den Stiefel. Ach was. Ah na. Was ist dann deshalb, wie ist das Ding? Alter. Your teddy bear could use some repairs. Toby always breaks. He's top heavy, so he keeps falling over. Alter. Alter, du gruseliger Scheißding, du kommst wieder da rein, wo du hörst. Boah. Ah doch. Bisschen Hanteltraining machen wir auch noch. So. So. Und zack, warte mit. Okay. Nur Quatsch. Braucht kein Mensch. Steht irgendwas versteckt vielleicht? Bei so Detektivfilme. Wenn die mal irgendwas suchen. Okay, da ist nix. Ja, ich nehme dir deine Socke mit. Nö. Ich nehme erstmal deine Socke. Oh, und dein BH nehme ich natürlich auch mit. Ah, komm her, du BH. Und jetzt... Und dasselbe mit dem Unerhösel. So, gleich mal dazu in die Fetischschublade hier. Da wir einen Fußfetisch haben, machen wir natürlich auch hier die Socke. Oh, aber das sind die sau eklig, Leute mit Fußfetisch. Ich finde Füße eh schon so abartig widerwärtig. Ach ja, aber jedem was gefällt. Okay, zack. Ist hier unten drunter irgendwas versteckt? Nee, das können wir jetzt auch nicht mehr greifen. Okay. Und wenn die so vehement dagegen ist, dass wir uns ja umgucken, hat die bestimmt irgendwas zu verstecken.
Nein. Ich will ja erstmal alles durcheinander schmeißen. Zack, der Hoodie geht auch fort. So, irgendein Buch. Nix. Horberst, die brauchen wir jetzt beide nicht mehr. Was ist dann das? You have a lot of toys. Ach Gott, ist das gruselig. Alter, geht es kaputt, wenn ich es irgendwo hier schmeiß? Scheiß Ding. Ist vielleicht da irgendwelche Dinge? Okay, Marionette. Ja, scheint ein bisschen Spielzeugfanat gewesen zu sein. Komm, wir schmeißen das Ding auch mal fort. Die halten ja echt was aus, die Teile hier. Also die Keramik der Zukunft ist ja richtig gierig. Okay. Na, komm schon, komm schon. Renn niemals mit der Schere rum. Ich renn mit der Schere, ich renn mit der Schere. Na, okay. Lass mal den Scheißdreck. Okay, jede Menge Notizen anscheinend. Ein Fächer, cool. Fan. Thanks. Reminds me of Taipei, my hometown. Ah, kommt aus Taipei ursprünglich, cool. What's a little Projektor. projector? Looks homemade. That's my attempt at building a vivarium. It's kind of a proto-ark. Okay, cool. Zack. Und da ist noch was, ein Tablet. Erstmal fort mit dem Stuhl hier, den können wir ja nicht gebrauchen. Der kommt natürlich aufs Bett. Oder vors Bett, wie auch immer. Der Computer können wir leider nicht benutzen. Oh Gott, was eine prähistorische Maus aber auch. Scheiß Ding. Scheiß Tacker. Scheiß Ding für Klebestreife rauszuholen und dappische Stifthalter. Brauchen wir alles nicht. Alles Scheiße. Alles Scheiße hier. Zum Kotze, ich will nicht hier sein. Okay, dann haben wir aber noch das Ding hier. Das Tablet gucken wir uns das auf jeden Fall noch an. Tagebuch, natürlich. 6. Juni 2103. Imogen Reed hat heute eine Maschine getestet. Sie war eindeutig von der WoW beschädigt worden. Wichtiger aber war, dass sie auf ziemlich primitive Weise zusammengebaut worden war, als ob sie jemand nur zu dem Zweck geschaffen hätte, um sich von der WoW stehlen zu lassen. Nach ihrer Aktivierung imitierte die Maschine den Raum und Reed gleich mit. Nach einiger Zeit wurden sie gescannt und dann als Simulation in digitale Umgebung geladen. Die Präsentation schockierte Reed und wurde schnell gelöscht. Mich ängstigt, wie sehr mich das an meine KR-Kapsel erinnert. Okay, das war 6. Juni, jetzt haben wir den 14. Juni. Nach dem Zerlegen der Vivarium-Maschine, die Reed aktivierte, ist es nun klar, dass die WoW mein Kapselprojekt kopiert hatte, um die Szene zum Ausführen der Reed-Simulation nachzustellen. Bis auf einen Punkt ist sie in ihrem Aufbau tatsächlich äußerst ähnlich. Im Gegensatz zu meiner Kapsel, in der sich aus Modellneurographen konstruierte, flache Menschen befinden, lebt der Gehirnscan des Vivariums weiter. Er ist nicht auf seinen Inhalt beschränkt, auf den ursprünglichen Gehirnscan, aus dem Reed entstand. Die Reed in dem Vivarium war eine perfekte Kopie. Ende 20. Juni. Ich hab's. Ich kann die Menschheit retten. Ich kann eine Kapsel mit einer künstlichen Realität bauen, in der jedes lebende Mitglied von Pathos 2 Platz findet. Ich weiß nicht, wie es beim Vivarium funktioniert hat, aber ich kann die Scantechnik der WoW mit Hilfe der Pilotensitze replizieren. Sie sind bereits mit dem erforderlichen Elektromagnet-Trommeltyp ausgestattet. Okay, also statt die WoW hat man wirklich die richtige Leute genutzt, die Pilotensitze. Okay, einen Tag später. Es war einfacher, als ich gedacht hatte. Die Pilotensitze sind bereits auf die zum Aufzeichnen des Scans erforderlichen Diffraktion und Hochenergie konfiguriert. Ich vermute, dass die WoW die Sitze schon seit einiger Zeit dazu benutzt, Scans von uns zu stehlen. Das erklärt vermutlich auch die Imitate. Die WoW muss die Scans der Leute über die Pilotensitze gestohlen und sie als Intelligenzbasis für die Maschinen genutzt haben. 3. Juli. Bei überraschend positivem Feedback des Teams haben wir das Archie-Projekt nun offiziell begonnen. Wir werden so viele Leute wie möglich scannen und sie in die Kapsel laden. Dann werden wir sie mit der Weltraumkanone in den Weltraum schießen. Sich vorzustellen, dass wir auf diese Weise weiterleben werden, ist eigentlich ganz nett. 12. Juli 2103. Mark Sarang hat sich nach einem Scan umgebracht. Er hat allen erzählt, dass sie sich umbringen sollen, um so irgendwie auf die Arche zu gelangen. Ich bin mir nicht ganz sicher, wie das funktionieren soll. Sicher ist, dass dadurch einige Streitereien beim Personal entbrannten und anscheinend war das irgendwie mein Fehler.
Strohmeier ist gar nicht mit mir zufrieden. Hoffentlich wird er sich wieder beruhigen. Okay, ins KR-Kapsel. Richard hat mir einen Satz KI-Vorlagen gegeben, die ich noch nie gesehen habe. Ich habe einige von ihnen ausgebreitet, um einen neuen Freund für Kapsel Catherine und ihren Clan Vergangener zu kreieren. Die Methode zur Turbulenzsimulation führt zu deutlicher Verbesserung des Wettersystems. Habe Reed implementiert, ist nicht gut gelaufen. Neuer Versuch mit Reed. Reed kommt nicht gut mit den anderen zurecht, sie ist zu real. Okay. Ja gut, ihr liebe Leute, steht dann aber auch Sache, dass ich an der Stelle einen Cut mache. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Soma Uf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen. Ayan Yankee.